Oh, beiden geht's gut, beiden Zwitschgenkindern. Hopp, jetzt sind wir gleich noch mal ein Bubsch. So, alles in Ordnung bei uns, uns geht's super gut. Uns geht's super gut, wir sind munter, lustig. Ja, mein Schatz, gell? Mäuschen. Zwitschge, wo bist du? Hallo. Hallo. Dann den Sound wieder wichseln. Mäusche, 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 Mäusche. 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 Vielen Dank.